Mango Cheese Kacabas für das glutenfreie Müsli 50 Gramm Haferflocken glutenfrei 50 Gramm Cornflakes glutenfrei 50 Gramm Nüsse 25 Gramm Ungesüßte Kokoschips eine Prise Zimt 35 Gramm Honig 1 Esslöffel Sonnenblumenöl 30 Gramm getrocknete Kirschen 20 Gramm Getrocknete Ananas für den Boden 50 Gramm Reismehl 50 Gramm grobe Polenta Klammer auf Mais Grieß Klammer zu 1 Viertel Teelöffel Natron 1 Viertel Teelöffel Vanillesalz 260 Gramm Müsli Klammer auf Siroben Klammer zu Fein gemahlen 125 Gramm Butter Weich 30 Gramm Muscovado Zucker 30 Gramm Zucker 30 Gramm Honig eine türkische Liga Vanille Extrakt Seite 170 Klammer zu Für die Füllung eine Mango Reif 250 Gramm Ricotta 85 Gramm Zucker 1 Viertel Teelöffel Vanillesalz Seite 170 Klammer zu Eine türkische Liga Vanille Extrakt 2 Eier 1 Esslöffel Maisstärke für die Glasur 250 Gramm Mascarpone 200 Gramm saure Sahne eine Prise Salz 1 Esslöffel